Teneriffa ist mehr als Baden, Sonnen und Schlemmen. Während der Markt in Santa Cruz mit köstlichen Gaumenfreuden lockt, warten im Hinterland der Insel faszinierende Landschaften auf ihre Entdeckung. Zum Beispiel das Anaga-Gebirge. Schroffe Küsten und dichte Lorbeerwälder ziehen Naturfreunde und Wanderer in ihren Bann. Im Teide-Nationalpark zeugen erstarrte Lavaströme, Aschekegel und bizarre Felsformationen von der Macht der Vulkane. Geologische Aufschlüsse erlauben einen Blick in die Entstehung der Insel. Am Punta de Teno, der Westspitze Teneriffas, branden gigantische Wellen aus den Weiten des Atlantiks gegen die karge Küste. Die unbändige Kraft des Meeres lässt sich hier in der sprühenden Gischt hautnah erleben. Aber Vorsicht! Die Anfahrt über die steinschlaggefährdete Küstenstraße erfolgt auf eigenes Risiko. Nicht weit entfernt klebt an den Hängen des Teno-Massivs in etwa 700 Metern Höhe das Dorf Masca. Entlang steiler Pfade und auf Terrassenfeldern leuchten aus den Palmen orangefarbene Datteln. Poris de Abona und Los Roques an der wüstenhaften Südostküste der Insel liegen auch heute noch im Dornröschenschlaf. An den Hängen oberhalb der Küste gedeiht ein süffiger Wein. Arico el Nuevo und andere idyllische Orte laden ein, das alte, traditionelle Teneriffa zu entdecken. Auch ein Ausflug nach San Andrés mit seinen bunten Häusern ist immer lohnend. Wer durch die tief eingeschnittene Höllenschlucht wandert, den Barranco del Infierno, der sollte gut zu Fuß sein. Begegnungen mit seltenen Tieren und Pflanzen sind hier im Süden der Insel garantiert. Am üppig bewachsenen Nordhang des Teide liegt La Orotava. Historische Bauten, herrliche Holzbalkone und uralte Drachenbäume. Ein Bummel durch das Städtchen ist ein einzigartiges Erlebnis. Teneriffa, die Entdeckerinsel. Mehr Informationen gibt es demnächst in weiteren Videos.